Jo, hi Leute, ich bin euer Matthias und heute habe ich mal einen weiteren, sagen wir mal, so Art Blick, wie ihr eine eigene Typen darstellt und geht das in Offline haben wahrscheinlich kommt morgen halt auch noch ein Video. Ja, also der Video geht wahrscheinlich nur bei Offline. Ich habe das halt bei Online ausprobiert, aber das ist irgendwie nicht gegangen. Wahrscheinlich geht der selber ausprobieren. Er nimmt halt nicht wieder an, sagen. Aber der Offline geht sicher, ich will das mal coole Fotos machen. Und das ist echt nice, weil ihr habt eigentlich eine eigene Filmwerkstatt und geht da hin. Und das finde ich eigentlich sehr nice. Ich habe da jetzt eigentlich, also ihr braucht dann Waffen üblich seit dem ersten Schatz. Dann müsst ihr gerade wirklich ranfahren, dann müsst ihr schießen, bis ihr 2 Sterne habt. Dann müsst ihr schnell reinfahren. Dann müsste eigentlich links oben stehen, lokales Stützpunkt hat geschlossen. Und nach dieser Punkt komme ich später wieder. Aber ja, bei mir halt es nicht klappt. Die Sterne ist wieder ganz aufwendig. Also ich denke, ihr habt eigentlich das ganze interessanten Kostüm habt ihr für euch. Und ja, ich könnte halt Auto nicht spielen, aber ich könnte halt echt viele Fotos machen.